Ah, Geburtstagskuchen, Geschenke, Gäste. Kein Wunder ist der Geburtstag für viele Kinder fast etwas vom Schönsten im ganzen Jahr. Bei uns ist es auch so weit. Der Flepper hat heute seinen grossen Tag. Aber wie ihr wisst, ist der Flepper ja ein bisschen vergesslich. Hast du mir den Hammer, bitte? Da? Danke. Und den Bohrer. Danke. Und den Schraubenzieher auch noch. Fertig. Super. Und los geht's. Tada! Wow. Das kann ja fahren. Cool, gell, Pinky? Und richtige Skiwerfer hat's auch. Und die Farbe ist mega schön. Oh, Katastrophe! Was ist los? Ich habe etwas ganz Wichtiges verloren. Was könnte das denn sein, Maggie? So eine schöne Truhe aus Holz. Etwa so groß. Kein Problem. Wir helfen dir, denk. Zum Glück habe ich mein Auto gerade fertig repariert. Hopp. Anschnallen bitte. Los geht's. Wo hast denn das auch? Aus einem Gebüsch ganz in der Nähe. Aber es hat keinen Schlüssel. Was könnte da drin sein? Sieht aus wie eine Schatztruhe, hä? Seht ihr sie? Leider nicht. Ich auch nicht. Reg dich nicht auf. So eine Holztruhe löst sich ja nicht einfach in Luft auf. Vielleicht ist sie ja gar nicht verloren. Vielleicht hat sie jemand geklaut. Ah, ich bring's ja nicht auf. Was hat es da drin? Wenn's eine Schatztruhe ist, dann hat's da Gold drin. Ja! Gib mir mal den Schraubenzieher rüber. Grad? Nein, ich zuerst. Nein, ich bin zuerst, du kannst das nicht. Und ich. Achtung! Hui, hui, Oh, excuse, Billy. Hat's dir etwas gemacht? Ja, kein Problem. Sehe nichts Schlimmeres. Puh, ich has nur ein bisschen pressant. Ich muss die Äpfel express dem Freddy bringen. Er hat keine mehr. Ich han eigentlich wollen mit dem Velo gehen, aber der hat eine Platte. Weißt du was, Billy? Stell die Äpfel in mein Auto und wir bringen sie am Freddy vorbei. Das geht blitzschnell. Wirklich? Oh, das wär natürlich top. Sehr lieb von dir, Flepper. Ah, mach ich gern. Bin froh, dass ich dir helfen kann. Tschüss zusammen. Hammer. Jetzt Bohrer. Hä? Hey, Flapper. Das sind im Fall meine Äpfel. Hey, hast du den Billy geklaut? Nein, das würde ich doch nie machen. Wir haben ihn fast über den Haufen gefahren. Aber alles nur wegen dem Problem von der Maggie. Die hat nämlich etwas verloren, das Huhn. Und dann... Wieso steht meine Holztruhe in deinem Laden umeinander? Was? Die alte Schachtel da, habe ich gefunden. Gefunden sagst du dem? Es steht einmal nie dein Name drauf. Woher soll ich denn wissen, dass es deine sein sollte? Die ist mir. Die zwei sind Zeugen. Wir sind den ganzen Tag rumgefahren und haben sie gesucht. Das könnte ja jeder sagen. Und mit was sind ihr Gackelari überhaupt hierher gefahren? Mit meinem Auto. Das habe ich endlich wieder geflickt. Es steht da draussen. Ah ja, was glaubt. Wow! Netter Klapf. Weißt du, mit dem eine kleine Spitztour. Oh ja, schon schade, dass der nicht uns gehört. Ich hätte so eine Idee. Was sagst du denn einem kleinen Duschgeschäft? Was? Meinst du die Schatztruhe? Aber wenn's wirklich Gold drin hat? Psst, ich habe nicht nur eine Idee, sondern auch einen Plan. Hol schnell die Ruhe. Was machen wir jetzt? Also gut, weil ihr sind. Ich glaube euch das wegen der Truhe. Aber wir bekommen eine Belohnung, weil wir sie gefunden und zurückgegeben haben. Ah, was denn für eine Belohnung? Ein Spritztürli. Mit dem heißen Klapf. Aber ich will mein Auto eigentlich nicht verlehnen. Ist doch ein guter Deal, oder? Die Maggie kommt ihre Schatztruhe wieder rüber und wir haben einen kleinen Finderlohn. Oh. Also... Gut, dann halt. Danke. Yeah! Kickstart! Mein Auto dreht um! Cool gewesen, noch eine Runde. Ja, aber das mal haust du Turbo rein. Das sogar. Ja! Ja! Da ist es! Kommt! Ein platter Reifen. Logisch, wenn der Freddy am Steuer hockt. Wenigstens habe ich die hier wieder. Wir brauchen einen Ersatzreifen und einen Mechaniker. Aha, hat jemand einen Mechaniker gesehen? Kein Problem. Bin ein bisschen spät, aber jetzt bin ich da. Wo ist der Patient? In 5 Minuten ist der Kerl wieder fit. Oh, Billy, was möchten wir nur ohne dich? Übertrieb nicht. Du hast mir vorhin auch geholfen. Da macht man doch unter Freund. Gut, ich glaube, das schaffen ihr auch ohne uns. Weil die Maggie und ich haben nämlich noch viel zu tun. Happy, happy Birthday! Alles Gute zum Geburtstag, Flapper. Ist mein Geburtstag? Oh nein, den habe ich vergessen. Vor lauter Aufregung. Hast gesagt, für da hat man Freund. Zum Glück haben wir dran gedacht. Alles Gute. Wir haben sie dir eigentlich schon morgen geben, aber es ist etwas dazwischen gekommen. Hm? Hm? Hm. Ah, das ist also dein Schatz, ein Geschenk für meinen Geburtstag. Und ich Lappi hätte ihn fast vergessen. Danke vielmals. Oh, Flapper, das ist nicht schlimm. Wir wissen dann alle, wie vergesslich du bist. Nur blöd, dass der Wolfi und der Freddy nicht da sind. Jetzt gibt's nämlich ein Geburtstagsfest. Oh, wie kann man nur seinen Geburtstag vergessen? Also so etwas, das kann auch nur einem Flapper passieren. Zum Glück ist aber gleich noch alles gut rausgekommen. Es ist ja so, gute Freunde sind wichtig. Sie sind da für dich, sie helfen dir, wenn du sie brauchst, und sie freuen sich mit dir, wenn du dich freust.